Der Microsoft-Gründer Bill Gates mag einer der reichsten Menschen der Erde sein, aber in den letzten Jahrzehnten ist er ja vor allem durch besonders krude Aussagen und Aktionen aufgefallen. Insbesondere wie er seine sehr mächtige Gates-Stiftung hier einsetzt, um in Afrika Einfluss zu üben, zum Beispiel um die Bevölkerung zu kontrollieren, um Gentechnik dort einzuführen oder die industrielle Landwirtschaft zu fördern. Ebenso seine Investments in künstliches Fleisch, das ist alles ziemlich seltsam. Aber auch Bill Gates hat manchmal recht und in diesem Video geht es um ein Thema, das auch für Bill Gates sehr wichtig ist und wo du vielleicht etwas von diesem super erfolgreichen Milliardär lernen kannst. Jetzt geht es ja bei unserem Kanal hauptsächlich um das Thema Auswandern, um einen Plan B. Und da fragst du dich vielleicht, wie das möglicherweise mit Bill Gates zusammenhängen könnte. Nun, es ist ein sehr wichtiges Thema, wenn du dich um deinen Plan B kümmerst, diesen vorbereitest oder auch ganz konkret mit der Planung einer Auswanderung beginnst, dass du dein Vermögen international diversifizierst und zwar in reale Werte, dass du keine Klumpenrisiken hast. Viele von euch werden ja zum Beispiel ihr gesamtes Vermögen in deutsche Immobilien investiert haben oder österreichische Immobilien. Das ist ein riesiges Klumpenrisiko. Ganz davon abgesehen macht man sich ja auch hier angreifbar für Aktionen der EU, sei es jetzt Vermögensteuer, Lastenausgleich oder irgendwelche anderen Maßnahmen. Die internationale Vermögensdiversifizierung zum einen, um Vermögen zu schützen, aber eben auch, um hier laufend Einnahmen zu erzielen mit möglichst krisenresistenten Werten. Das ist ein ganz entscheidender Punkt eines Plan B und natürlich auch ein wichtiger Aspekt unserer Beratung. Hierzu übrigens werden wir wieder mal Ende November 2024 in Zürich unser Plan B Seminar veranstalten, wo wir genau über solche Themen sprechen und auch andere Aspekte des sogenannten Plan B Schweizer Taschenmessers, das wir entwickelt haben. Ich würde mich freuen, dich dort zu sehen. Wie immer kann dein Ehepartner, Lebenspartner oder eine andere Begleitperson kostenlos mitkommen. Wenn du unsere Video kennst, dann weißt du ja, welche anderen Werte hier wir vielfach zur Investition empfehlen. Es geht jetzt gar nicht darum, hier bestimmte Aktien zu empfehlen. Aber wir haben ja in der Vergangenheit zum Beispiel schon über Bergbauunternehmen gesprochen, die Gold abbauen. Der Goldpreis steigt immer weiter. Er wird auch weiter steigen, denn immer mehr Zentralbanken tauschen ihre US-Staatsanleihen in Gold um. Viele Aktien dieser Bergbauunternehmen sind extrem unterbewertet. Das ist ein gutes Beispiel für eine stabile Geldanlage. Hier kannst du international diversifizieren. Hier gibt es gute Möglichkeiten, heute einzusteigen zu einem wirklich günstigen Preis. Das meinen wir auch mit realen, konservativen Werten, nicht irgendwas abgehoben, sondern Branchen, bei denen es immer Bedarf geben wird. Und auch in diesem Video geht es um genau eine solche Branche und das ist die Energiegewinnung. Das A und O jedes Wirtschaftsstandortes ist die Energiegewinnung. Gerade Deutschland hat hier in den letzten Jahren massive Probleme gehabt. Der Strompreis ist in Deutschland mit am höchsten, vergleicht man ihn mit dem Strompreis in anderen Industrienationen. So ist zum Beispiel der Strompreis in Frankreich und den USA mehr als halb so teuer wie in Deutschland. Und diese Entwicklung ist natürlich in den letzten Jahren eskaliert. Es war aus heutiger Sicht sicherlich ein Riesenfehler, dass Frau Merkel damals den Atomausstieg ohne echte Alternative hier entschieden hat. Und vor allen Dingen hat sie sich gleichzeitig dann von russischem Gas abhängig gemacht. Du magst denken über Putin, was du willst. Das ist sicherlich auch keine sehr sinnvolle Aktion gewesen. Die Atomkraft wird vielfach verdammt und vielfach gibt es hysterische Reaktionen, wenn man darüber spricht. Nicht nur in Europa, auch in anderen Ländern haben die Menschen tatsächlich unbegründete Angst vor der Kernenergie. Während sie gerade, wenn man eben an das Klima denkt, eines der saubersten Formen der Energie tatsächlich ist. Natürlich, wir alle wissen, was in Tschernobyl passiert ist. Wir alle wissen, was in Fukushima in Japan vor einigen Jahren passiert ist. Aber im Großen und Ganzen kann man die Kernkraft als sehr sicher bezeichnen. Auch in den USA gab es ja 1979 auf dem sogenannten Three Mile Island einen Zwischenfall.
Es gab damals aber keine Verletzten, auch wurde eigentlich der Reaktor nie gestoppt, aber wurde dann 2019 stillgelegt. Und ehrlich gesagt, in den letzten Jahrzehnten ist auch nicht besonders viel gelaufen in den USA hinsichtlich Kernenergie. Aber der Energiebedarf steigt natürlich immens und jetzt auch vor allen Dingen hier, wenn es um das Thema AI geht, wo ja dann sehr große Rechenzentren gebaut werden müssen, ist der Energiebedarf ganz enorm. Und es gibt Länder, die das tatsächlich verstehen. China, Indien und auch Frankreich sind gute Beispiele für Länder, die ganz massiv hier in die Kernenergie investieren. Das heißt ja nicht, dass man nicht auch in erneuerbare Energien investieren sollte. Das ist meistens keine Frage von entweder oder. Schau dir China an. Dort werden gigantische Solarparks gebaut, gigantische Photovoltaikanlagen. Auch große Windkraftwerke gibt es da, die viel größer sind als alles, was es zum Beispiel in Deutschland gibt, aber eben auch auf die Atomenergie wird gesetzt. Das Problem ist natürlich, dass man gerade in den westlichen Ländern in den letzten Jahrzehnten sehr viel Know-how hier hinsichtlich der Kernenergie verloren hat. So darf es nicht verwundern, dass diese Projekte immer teurer werden und auch immer mehr Zeit brauchen, um fertiggestellt zu werden. So, und hier kommt jetzt Bill Gates ins Spiel, denn Three Mile Island soll wieder eröffnet werden. Genau, du hast richtig gehört, dieses Kernkraftwerk, das 2019 stillgelegt wurde, in dem es 1979 zu einem Zwischenfall gab. Es soll wieder angeworfen werden und weißt du, wer das finanziert? Ganz richtig, Microsoft. Ich denke, das hat mit dem Engagement von Microsoft in puncto AI, also künstliche Intelligenz, zu tun. Bill Gates hat natürlich keine aktive Rolle mehr groß in Microsoft, aber er war schon immer ein Befürworter der Kernenergie. Das muss man ihm tatsächlich zugutehalten. Er war da immer sehr vorwärtsdenkend, was diesen Bereich anbelangt. Hier hat er meiner Meinung nach also absolut recht gehabt. So, und jetzt komme ich zu dem interessanten Punkt, der auch dich betrifft. Die Aktie des Betreibers von Three Mile Island, Constellation Energy, ist seit diesen Neuigkeiten um 20% im Wert gestiegen. Ich will jetzt nicht diese Aktie zum Verkauf anpreisen, darum geht es hier gar nicht. Ich habe keine Anteile an der Firma, ich habe mir die Firma nicht genau angeschaut, aber ich will nur sagen, das ist so eine Branche, wo du möglicherweise hier momentan zu sehr günstigen Preisen investieren kannst. Es gibt in den USA und in anderen Ländern noch sehr viele andere Unternehmen, die in dem Bereich Kernenergie, Atomkraftwerke hier aktiv sind, deren Aktien alle sehr tief bewertet sind momentan. Hier könnte sich also für dich wirklich eine Möglichkeit geben, einzusteigen und von zukünftigem Wachstum dieser Werte zu profitieren. Wie gesagt, das sind konservative Werte, konservative Unternehmen. Es wird immer Energie gebraucht und es wird viel mehr Energie in Zukunft gebraucht werden. Das heißt, das sind reale Werte, die sich hier meiner Meinung nach sehr gut für eine Diversifikation deines Vermögens eignen. Ich sage es nochmal, Energie, das ist die Grundlage jedes Wirtschaftsstandortes. Man könnte sogar sagen, die Grundlage jeder Zivilisation. Und wenn eine Aktie wie die von Constellation innerhalb von einem Tag um 20% steigt, weil eben dieses Joint Venture hier mit Microsoft verkündet wurde, dann kannst du dir sicherlich vorstellen, dass es dort auch noch andere Chancen in diesem Segment gibt. Ich nenne jetzt hier besonders die USA, weil ja bei einer Vermögensdiversifikation eben auch die internationale Diversifikation wichtig ist. Du willst ja hier nicht alles auf einen Markt, auf eine Region konzentrieren, als zum Beispiel Europa und die EU. Daher macht es eben Sinn, hier auch in andere Werte weltweit zu investieren, die sicher sind. Hier kann sich also Research lohnen. Hier würde ich dir empfehlen, einmal näher diese Aktien und Werte anzuschauen. Generell der Energiesektor kann sehr interessant sein. Auch der Teil des Energiesektors, der bereits lange abgeschrieben wurde. Ja, ich rede gerade hier von Kohle und Öl. Ich würde das noch nicht so ohne weiteres jetzt abschreiben. Und selbst wenn du nur planst, für einige Jahre diese Aktien zu halten und dann vielleicht sogar in einem steuergünstigen Land wohnst, da kannst du ja vom Wachstum profitieren, vom Wertzuwachs und diese Aktie dann sehr gewinnbringend verkaufen
und eben, wenn du im richtigen Land wohnst, dann komplett steuerfrei. Die Steueroptimierung international, die dann abgestimmt ist auf deine Vermögensstruktur, die ist natürlich auch ein wichtiger Punkt. In welchem Land wohnst du? Wo bist du steuerpflichtig? Welche Strategie gibt es hier, damit du dich besonders steueroptimiert aufstellst? Das sind alles Themen, um die es hier regelmäßig bei uns auf diesem Kanal, aber natürlich auch in der Beratung und in unseren Seminaren geht. Ich würde mich freuen, dich entweder bei unserem Seminar oder bei einer persönlichen Beratung kennenzulernen. Alle Informationen findest du hier in der Beschreibung zu diesem Video und auch im ersten gepinnten Kommentar. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes als Mandanten dabei zu helfen, auszuwandern, einen Plan B zu entwickeln, ihr Vermögen zu diversifizieren, weitere Staatsbürgerschaften anzunehmen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.